Hallo mitenand, Extus 19 da. Ich bin gerade recht weit weg. Den kann ich eigentlich wieder löschen, braucht man nicht. Weil ich habe gemerkt, ich bin zu nahe. Ich möchte gerne ein zweites Home, so Ferienresidenz oder so, wisst ihr, was ich meine? Und zwar wegen dem neuen Zeug, was da alles gibt. Wie gesagt, es sind 100'000 neue Mods drin. Und bäh, was das alles kann. Jetzt habe ich da unten irgendwo einen Zombie gemeuchelt. Der hat rote Augen gehabt, ihr glaubt es gar nicht. Und das habe ich... Der hat auch rote Augen, hä? So strange. Machst du mehr Schaden, oder was? Nein, du bist schwächer sogar. Ach. Zombie Brain. Kann man das essen? Blaze Powder. Nicht im Ernst. Voll geil. Kann man die wieder abpflanzen? Das wäre auch noch cool. Eh nicht, aber... Dann, was mit denen machen, mache ich auch keine Ahnung. Keine Ahnung. Was hat noch gefunden? Oil Sands? Habe ich da irgendetwas Neues gefunden? Ich glaube es nicht. Nein. Aber da habe ich, glaube ich, ziemlich sicher. Nope, geht doch nicht rein. Da, Aluminium. Sieht geil aus, hä? Ja, das nicht. Ich zeige euch mal eine kurze Höhle. Oh, das Village. Da, Oil Sands. Keine Ahnung, was sie damit machen, darum lasse ich es so sein. Wahrscheinlich Öl rauspressen, sehr, sehr wahrscheinlich. Aber Öl habe ich genug im Moment. Was? Glowstone? Ah, Big Junk Carrier, aber wir nutzen das gerade mal. Da ist irgendwas Skelett. Ah. Oh! Ah ja, das ist auch geil. Es ist übrigens Minecraft 1.4.6, das ist auch noch praktisch. Wir nutzen den Junk Carrier, schaut mal die geilen Ores an. Die sind alle von Thaumcraft, ein magischer Mod. Ich habe auch mal Tutorials geschaut und ich denke, mit dem werden wir uns befassen. Darum, also wenn wir im neuen Gebiet sind, befassen wir uns mit dem. Sonst natürlich nicht. Ah, jetzt kann ich keinen Test mehr machen. Du bist wertlos. Ah, nein, sie sind stärker. Ich habe ihn einmal gekittet mit einem Energiesaber und einmal nicht. Ja. Was soll ich sagen? Thaumcraft. Mit dem werden wir uns befassen, wenn wir da in der Residenz sind. Und ich bin jetzt eben mal, ich gehe mal 1200 mindestens weg. Ja, warte, ich mache erst einen Disconnect, weil dann kann ich da... Wieso zur Hölle ist das auch so verbuggt? Ich check's nicht. Ich komme keinen Schaden über von Creepers. Also, es ist schon der zweite, wo mir im Gesicht... Also, der ist jetzt im Hinterkopf explodiert, aber einer ist mir im Gesicht explodiert und ich komme keinen Schaden über. An was liegt das? Ja gut, das ist wahrscheinlich die Rüstung dann. Aber man... Ah ja, voll geil. Kommst du vom Knochen? G. Bist du der Knochen G? Und die droppen kein Hirn. Du darfst leben, bis die Sonne kommt. Eben, Leute, es gibt so viel Neues zu entdecken und irgendwie möchte ich euch mitnehmen und irgendwie... Es wird zu lang werden, ich hätte nicht so viel Zeit und so. Kerzen, ja, das kann man aus Bienenwachs machen. Was? Da ist einfach zu. Lass mich mal sein. Was ist das für ein neues Village-Gebäude? Wieso hat es da die geilen Blöcke drin? Voll cool. Glowstone hat es auch, das sind ein bisschen reiche Villagers, he? Ja, jetzt lassen wir mal sein, Viecher. Schmiede plündern. Ohoho! Dem sage ich doch mal wieder Glück. Rubber Tree Sapling, right, fürs neue Home. Voll praktisch. Steel, auch ganz geil. Ja, warte noch einen Moment, ich komme gerade. Ich komme gerade. Steel Pickaxe kann man machen. Ah, ich glaube, ich rühre die Samen wieder weg, weil die habe ich aus normalem Gras bekommen. Und die Dorfbewohner rette ich nicht, weil sie sind mir gleich. Ich habe meine eigenen. Sorry, Leute. Der ist eh schon drinnen. Wo hat's noch einen? Ah, da, Imker. Oh, cool. Ja, das ist ein praktischer Handel, aber ich glaube, er ist tot. Oder? Ja, es wird knapp. Es wird so knapp. Hey, es wird wirklich knapp. Schiesst er auf mich oder wo schiesst er? Einfach so Verzweiflungsschüsse. Ich will nicht sterben. Die Sonne kommt. Ich bin ein Bogenschütze. Ich muss einen Zweck haben. Also komm, da darfst du den Zweck haben. Komm. Aber jetzt muss schon Bogenschützung drauf sein. Jetzt musst du mich aber treffen. Komm jetzt. Ah. Ich kann nichts. Ach, komm jetzt. Hab ein bisschen Mut. Du bist ein Guter. Fast hast du mich gehabt. Fast. Jetzt noch 1, 2, 3. Ja, du hast es geschafft. Du hast deinen Lebenszweck erfüllt. Du bist einfach ein scheiß Zombie. Sorry, du kannst gar nichts. Weißt du, ich meine, ja, eben, siehst du. Sorry, Exkursion in meinen Gedanken. Der Oilsandmann. Was ist das echt? Wahrscheinlich ein normaler Kompressor oder also, keine Ahnung. Ich melde mich sonst wieder, wenn ich etwas ganz, ganz Tolles und Interessantes finde. Ah, und wieder ein Junk Error. Wenn mal einfach. Ah nein. Was ist das dort alles? Ah, das sind auch die gewissen Erze. Und ja, sie flackern so blöd. Das haben auch andere. Das habe ich auch in einem Video gesehen. Ivo beklagt sich ständig darüber. Hey, was sind das für Gänge? Hey, was sind das für Gänge? Ich bin Cheater. Weil jetzt habe ich es genutzt. Normalerweise nutze ich es nicht, aber jetzt so Gänge. Gehen wir mal schauen. Wenn es ein normales Castle ist, dann ja, markieren wir es und gehen weiter. Aber sonst. Oder nein. Ich teste gerade das Ding aus. Das Portal, ob es da geht. Es sollte eigentlich theoretisch gehen. Why not? Huh? Ja, ich bin schon ungefähr dort oben, wo es war. Oder? Aluminium. Was ist das? Amber. Ja, jetzt komme ich eben ein Problem langsam über. Was nehme ich mit und was lasse ich da? Weil, opa. Weil das neue Zeug oder das von gewissen Mods geht logischerweise nicht in die Rucksäcke rein, oder? Ah, alright. Ja, gut. Ich hätte jetzt gedacht, entweder ein Castle oder so etwas oder etwas ganz Neues, aber es ist nur so ein Stollen. Klar gibt es gute Sachen. Ich bin aber auf dem Weg zu meinem zweiten Heim gründen, wo ich eigentlich könnte da oben probieren zu machen. Das Einzige, was mich anschießt, sind Schneebiom. Ah, komm, wir gehen. Nein, ich will nicht. Ich will nicht ein neues Village, ich will etwas anderes. Hä? Ein Gletscher in der Wüste, da wohne ich. Das passt zu mir. Heiß und kalt. Gut und böse. Exitus und Exitussi. Ah, sorry. Futzdumm. Also komm. Da begründen wir unser neues Zeug. Ich habe nämlich noch nie in einem Gletscher gewohnt, oder? Heißt Glacier. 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 Ich weiß nicht, wie man es ausspricht, ganz ehrlich. Ich würde sagen Glacier. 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 Glacier, würde ich sagen. Glacier klingt blöd. Und ich will da einen Wasserfall. Nein, ich will nicht in ein Village, ich will da oben sein. Da sind wir. Jetzt teste ich das Portal aus, wenn es wirklich geht, ist gut. Wenn nicht, muss ich weiter. Oder nein, ich ziehe mir das Tutorial rein, wenn man Portal bestimmen kann. Shit. Man kann nämlich so ganz genau sagen, wo, wie, welches Portal hin soll und dass dann die auch connected sind. Vorher habe ich es 800 Blöcke weiter mal gemacht, aber irgendwie hat es nicht geklappt. Okay, das mal hat es geklappt, sehr schön. Es ist nicht mal so weit, das ist perfekte Mitte. Wow! Das lacht einem schön ins Gesicht. Ich denke mal, das geht irgendwie in den Rucksack von mir rein. Yep, geht's. Wie viel Akku habe ich noch? Nein, sonst hätte ich es riskiert und hätte unten etwas, hätte geschaut, ob dort unten noch eins runtergefallen ist. Weil ich einfach gerne Jetpack fliege. Weil ich es einfach kann. Okay, ich brauche rasch meinen Digger. Und zwar rühre ich jetzt ein paar Cobble weg. Und nehme auf dem Weg gerade noch ein paar Netherrack mit. Und das gibt zugleich wieder meine Ultra-Energie, oder? Jetzt muss ich einen normal abbauen und jetzt hat er vom Lappack wieder Energie. Das kennen ihr wahrscheinlich alle. Ich hasse es doch. Macht es irgendwann mal schön, wahrscheinlich. Entweder mache ich es hure gut und hure schön, oder es wird immer so ein Weg bleiben, wo ich einfach immer laufe. Nein. Nein, ist wieder ein Loch hineingemacht. Nein, nein. Was? Whatever, komm. Ich will einfach heim. Mehr nicht. Wir sehen uns daheim. Da sind wir wieder. Die Heime. Und sorry, der Sound war schon wieder zu laut gewesen. Man. Ich habe einen Plan. Und zwar für meine Underground Base, für meine Energieversorgung, will ich etwas Neues machen. Mein Ofen ist am Aufheizen, mein Zeug ist auch am Rounds per Minute. Die Rounds per Minute sind am Steigen. Jetzt, ich brenne das noch geschwind. Aber ich möchte es noch ein bisschen weiter steigen lassen. Ich habe da meinen Ofen wieder alles befüllt. Die unten sind schon wieder stehen geblieben, aber es sind zwei grosse Kohlen drin gewesen. Die bleiben jetzt auch wieder stehen. Es hat easy etwas wieder an Lava rausgequetscht. Das langt wieder für das, was ich zu tun habe. So, ich brauche auch noch 2 Stacks Sand und schauen mal, wie geil schnell das geht. Ja, ich liebe es einfach. Es ist so herrlich. Da Kupfer können wir auch brauchen. Es sind zwei verschiedene, das Neue und das Alte, aber es zählt, glaube ich, als das Gleiche. Ich habe da noch... Es gibt jetzt im neuen, normalen Minecraft gibt es das jetzt auch. Hopper heissen die. Ist nicht praktisch, kann man Zeug rein tun. Man kann dann auch Röhren reinleiten natürlich. Dann Röhren aus dem Ofen raus, dann kann man es alles automatisch brennen. Wenn er auf 100 ist, ist es so schnell. Das ist krass. So. Egal, ich brauche einfach ein bisschen Ware da. Ja, ich wollte eigentlich nur zeigen, wie geil schnell das ist. Und ein bisschen meine Pläne erzählen. Der Sand, ja gut, eigentlich können wir weitermachen. Den Sand brauche ich noch nicht wirklich. Wir machen als erstes ein paar Sturdy Casings. Die gehen so. 5. Für den Anfang 5, ja. Es werden dann sehr wahrscheinlich noch mehr. Und mich nervt, dass das anders ist. Gut. 5 Sturdy Casings. Umschlossen von Glas. Und dann habe ich es vergessen. Ah, wir haben es gar noch nicht, wir müssen es machen zuerst. Da brauchen wir einiges. Wir brauchen... Ich schaue gleich nochmal nach zur Sicherheit. Ja, eben doch. Bronze Gear. Moment, wir brauchen 4 pro Stück, wir brauchen insgesamt 20. Machen wir doch. Ah. So. Stein rundum. Und dann noch mit Copper. Halt! Bronze Gear. Ich habe gerade gedacht, irgendwas ist da falsch. Ich brauche Bronze natürlich. Ich mache gerade alles, weil ich habe noch viel mehr anderes Erz. Das ist okay. So. Jetzt haben wir nicht genug. Grab the crap. Noch mehr machen. 4, ja, es könnte lange. Nein. Nur 2. Ah. Jupp. Auf jeden Fall, ich mache jetzt mal die 4. Lange für den Anfang. Fermenter. Die Zeichen übrigens sind auch Thaumcraft. Da werden wir noch dazu kommen. Wenn ihr es nicht schon wisst aus Tutorials. Es hat dann natürlich auch nicht alles. Zeug aus anderen Mods hat das nicht oder so. Da aus dem Twilight Mod. Und das ist auch interessant. Ich weiss auch nicht, was das ist. Wahrscheinlich irgendwie Zerbrechen und Stein. Und da ist eigentlich nur Stein. Ja, keine Ahnung. Auf jeden Fall mache ich mal die 4. Gut, was mit diesen Fermenter machen, es sind eigentlich, warte, ich zeige es. Da kommt Wasser rein, da kommt Fertilizer rein, oben kommt ein Setzling rein, aus dem gibt es Biomasse. Kurze Zusammenfassung, wir werden das nächste Mal genauer anschauen, weil ich habe wahrscheinlich schon wieder zu viel Zeit wegen dem Gebabbel vorher. Sorry, ich muss wieder anfangen, gezielt bauen, gezielte Bauparts machen. Aber ich bin eben selber so am Freudeli gewesen. Ich habe gefunden, ich lasse euch da teilhaben. Anstatt nachher alles wie ein Pro daherlabern, also, dass ihr wirklich auch seht, wie ich das Zeug entdecke, finde ich ein bisschen besser als «Hey, schaut mal, so macht man das und nicht anders.» Weißt du, was ich meine? Mach es so oder es ist alles falsch. Ich mache lieber so «Hey, shit, was ist denn da? Ah, so ist cool. Ah, es geht nicht. Ah, whatever, ich checke, was ich meine.» Ich wünsche euch alles Gute, bis zum nächsten Mal. Fermenter. Peace.